I used to live a life alone, living it just for me, and I had no idea this life would judge my eternity. I look at myself and I wondered who created me. I had to open my heart and open my mind and open my eyes to see. Open my eyes and see the existence of what's surrounding me. It's more than just chance, it's more than just coincidence. You look around and see the earth, the moon, the sun and the sky, a beautiful creation of Allah. So how could you deny? How can you deny the oneness of Allah? Allahu Akbar. How can you deny the oneness? Der Prophet a.s.w. sagt: وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ إِنْ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَضْرُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضْرُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْكَ. Wenn die ganze Welt sich versammelt, um dir irgendetwas zu schaden, sie können dir nicht schaden, außer was Allah für dich geschrieben hat. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْكَ. Und wenn die dir etwas nützen wollen, die können dir nichts nützen, außer was Allah für dich geschrieben hat. Das heißt, worauf achten wir? Nimm den Weg der Propheten. Nimm den Weg der Propheten. Praktiziere das. Rufe zum Weg deines Herrn ein. Wofür ist der Koran herabgesandt worden? Wozu? Allah sagt im Koran: Kitabun uhkimat ayatuhu, thumma fusilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa Allah. Ein Buch, das herabgesandt wurde von einem Weisen, von einem Unterrichteten, einem Unterrichteten, dass ihr nur Allah alleine dient. Dass ihr nur Allah alleine dient. Deswegen ist das Buch herabgesandt. Und das müsst ihr praktizieren. Und Allah sagt im Koran, dass das Kennzeichen dieser Umma ist. Das Kennzeichen dieser Umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ihr seid die beste Gemeinschaft, ihr Muslimen, die unter den Menschen hervorgekommen ist. Warum? لَتَأْمُرَنَّ بِالْمَعْرُوفِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. Ihr gebietet das Gute und verbietet das Verwerfliche und ihr glaubt an Allah. Das ist das, was Allah sagt. Das heißt, wenn du diese Eigenschaft nicht hast, nicht zum Guten einlädst, nicht das Schlechte verbietest, dann hast du nicht die Eigenschaft dieser Umma. Und Allah sagt, und jetzt schaut euch mal um. Schaut euch mal eure Gegend an. Hackenburg, Köln, egal wo du hin bist. Egal wo du hin bist. Ich nenne euch ein Hadith. Hört euch das genau an, was der Prophet sagt. Alaihissalatu wassalam, unglaublich. Er sagt: La ta'muranna bil ma'rufi wa la tan'unna 'anil munkar aw yushikanna Allahu alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajab lakum. Entweder ihr gebietet das Gute und verbietet das Verwerfliche, oder Allah wird eine Strafe auf euch herabsetzen. Was wird dann sagen? ثُمَّ تَدْعُونَهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ. Und dann werdet ihr Dua machen und die Dua wird nicht erhört werden. Dann werdet ihr Dua machen und die Dua wird nicht erhört werden. Jetzt schau dir mal an, dass die Situation von denjenigen, die gedacht haben, sie können sich in der Moschee verstecken. Wo ist die Aktivität? Ich frage dich, wer ist zu dir nach Hause gekommen? Hat gesagt: Was macht dein Sohn? Was macht deine Tochter? Was machen deine Kinder? Was machst du? Was macht deine Mutter? Was macht dein Vater? Beten die? Fasten die? Sind die in die Corona-Praktik? Wer ist da hingekommen? Du Zeugen Jehovas sind gekommen. Garantiert waren die schon bei jedem vor der Tür. Die waren garantiert schon bei jedem vor der Tür. Oder haben versucht, dir eine Broschüre zu geben.
dich zu ihrem Bad hier zu geben. Die waren sogar bei dir zu Hause in der Türkei und in Marokko und in Libanon und überall. Und verteilen ihre Bücher. Die haben gefragt. Aber wer von den Muslimen hat nach dir gefragt? Wer hat gefragt? Wer ist gekommen? Wer ist wirklich, dass man gesagt hat, komm, wir gehen in jedes Haus hier in den Hackenbruch. Wir gehen in jedes Haus in Dorma, in Chorweiler, in Rottendorf, in Solingen, in Düsseldorf. Jedes muslimische Haus, wir rufen die Leute, sagen, komm zur Moschee. Guckt dir an, wie viele sind hier verloren gegangen. Wie viele kennt ihr Verwandte, Bekannte, Kinder, Brüder, Schwestern, die im Bordell arbeiten, die drogenabhängig sind, die zerstört sind. Warum? Und die Eltern stehen dort, oh Allah, mein Sohn, oh Allah, meine Tochter, oh Allah, mein Vater, oh Allah, meine Mutter. Wird nicht erhört. Warum? Wo ist die Dauer? Wo ist der Aufruf zum Islam? Nirgendwo. Diese Umma hat das Wichtigste verlassen. Ihre Eigenschaft hat sie verlassen. Die Botschaft der Propheten hat sie verlassen. Das Buch hat sie in den Rücken geschmissen. Und sich verkrochen. Und Kuffar imitiert. Und Deutschland sucht den Superstar mitgemacht. Und deswegen sage ich euch eins. Leute, unterschätzt euch nicht. Ich habe euch gesagt, ihr habt jemanden, der euch helfen kann. Das ist Allah. Lass uns hier anfangen, Hackenbruch. Lass uns hier anfangen. Deine Schule, deine Klasse, deine Kinder. Lass uns diese Leute holen. Wie viele kennt ihr, die verloren sind? Subhanallah, ich habe eben mit einem Bruder gesprochen. Und ich habe mit einer Person gefragt, die ich vor fast 20 Jahren kennengelernt habe. Vor fast 20 Jahren. Türke, hier ist Hackenbruch. Was ist mit denen? Von drogenabhängig. Ach ey, lass uns zu diesen Leuten gehen und die zurückrufen. Und das werden wir machen, inshallah. Aber wie? Die ganzen Deutschen, die ihr kennt, aus dem Fußballverein, aus der Schule, überall. Glaubt mir, wir werden richtig anfangen. Immer weiter. Uns kann keiner stoppen, inshallah. Und dass wir am jüngsten Tag sagen können, wie Nuh a.s. Was sagt Nuh a.s. am jüngsten Tag? Inshallah, nur Allah uns zu denen machen, die das sagen können, dass sie die Dauer machen. Was wird er sagen? Rabbi inni da'autu qawmi layla wa nahara. O mein Herr, ich habe mein Volk bei Tag und in der Nacht aufgerufen, zu dir eingeladen. Und möge Allah uns dabei Erfolg geben. Und möge Allah uns Salihin machen und sich Ikhlas bei dieser Aufgabe geben. Und möge er uns zu denen machen, die jedes Haus erreichen. Brüder, der Islam wird in jedes Haus kommen. Mit oder ohne dich. Der Prophet a.s. sagt, La yatrukullah bayte madarin wa la wabarin illa adkhula hadhi. Allah wird kein Haus aus Stein und kein aus Zelt lassen, außer dass es diese Religion reinbringt. In jedes Haus wird der Islam kommen. Der Islam wird siegen. Und vielleicht ist der Sieg nach. Aber die Frage ist, was hast du damit zu tun? Gehörst du zu den Versagern, die dann sagen können, ja, ich war Gangster-Rapper gewesen? Oder gehörst du zu denjenigen, die zu den Helden im Himmelreich gehören werden? Das musst du dir fragen. Willst du Versager sein, in die Hölle landen? Oder willst du Held im Himmelreich sein, bei Allah? Es gibt manche Leute, die haben Zweifel an Gott, an der Existenz Gottes. Weil wir haben jetzt über Theorie geredet, wir haben gesagt, wir müssen Dauer machen, jetzt gucken wir, wie können wir machen, welche Argumente haben wir? Es gibt manche Leute hier in Deutschland, die sagen, die haben Zweifel, dass es einen Gott gibt. Und ich sage dir bewusst, die haben Zweifel. Warum? Denn es gibt keinen Menschen, der mit Gewissheit sagen kann, dass es keinen Gott gibt. Es gibt nur Leute, die vermuten, ja, ich weiß es nicht, ich habe noch nicht gesehen. Das ist das erste Argument, ich habe noch nicht gesehen. Hast du gesehen? Dann werden wir sagen, erstmal, etwas nicht gesehen zu haben, ist kein Beweis dafür, dass es etwas nicht gibt. Punkt 1. Weil es gibt viele Dinge, die wir nicht gesehen haben, die wir aber glauben. Napoleon hast du nicht gesehen, Liebe hast du nicht gesehen, Magnetwellen hast du nicht gesehen. Du hast die Wirkung davon gesehen, von Magnetwellen. Oder von Radiowellen. Hast du Radiowellen gesehen? Nee. Du hast die Wirkung davon gesehen, dass du Radio hörst. Aber du hast keine Radiowelle gesehen, weil die unsichtbar ist. Aber Allah kannst du auch nicht sehen, denn Allah sagt im Koran, du kannst sie nicht im Diesseits sehen. La tudrikul absar wa hu yudrikul absar. Ihn umfassen die Blicke nicht, aber er umfasst die Blicke. Das heißt, wenn du sagst, du hast ihn nicht gesehen, das bestätigt eigentlich den Koran. Weil der Koran sagt, dass du ihn nicht siehst,
Außer im Jenseits, da können die Gläubigen ihn sehen, inshallah. Jetzt, natürlich, sie können ihn nicht umfassen mit seinem Blick, aber sie können ihn sehen. Auf jeden Fall, jetzt, die Sache. Wenn er das sagt, dann kommen wir mit dieser Antwort und wir sagen, wir sehen nicht die Radiowellen, aber wir sehen die Auswirkungen von den Radiowellen. Und wir sehen den Schöpfer nicht, aber wir sehen die Auswirkungen von dem Schöpfer und das ist die Schöpfung. Schau dir nur den menschlichen Körper an, dann gibst du ihm das Beispiel. Menschlicher Körper. Du sagst zu ihm, deine Nieren, die machen hunderte chemische Analysen zur selben Zeit. Wenn du eine Kläranlage draußen auf der Straße finden würdest, und du würdest sagen, ja, ich weiß nicht, wer die gebaut hat, da war bestimmt eine Explosion, da hat sich die Kläranlage so zusammengebastelt, dann würdest du sagen, du hast keinen Verstand mehr. Das heißt, wenn du nicht akzeptierst, dass eine Kläranlage aus Zufall entstanden ist, weil das ein kompliziertes Gebilde ist, wie kannst du akzeptieren, dass der Mensch Nieren hat? Eine einzige menschliche Zelle ist so kompliziert aufgebaut wie eine Fabrikanlage, hier, wie Bayer Dormann. Meinst du, du fährst an Bayer Dormann vorbei, da sagt jemand, ach, hier war bestimmt ein Windstoß, aber auch vorher ein Schrottplatz, da hat sich alles zusammengebastelt. Ja, verstehst du? Das glaubt dir keiner. Eine einzige menschliche Zelle ist wie eine Fabrikanlage. Das wird dir keiner glauben. So, da wird jeder sagen, okay, wir akzeptieren das. Die Schöpfung hat einen Schöpfer. Jetzt kommt die nächste Ausrede. Die nächste Ausrede ist, ja, wenn es Gott gibt, ja, warum passieren dann so viele schlechte Dinge? Was sagen wir dann? Wir sagen, dass schlechte Dinge passieren, ist kein Beweis dafür, dass es keinen Gott gibt. Das ist nur ein Beweis dafür, dass du ein falsches Konzept von Gott hast. Denn Gott hat diese Welt nicht erschaffen zur Erhalt der Gerechtigkeit, sondern für die Gerechtigkeit ist die jenseitige Welt da. Allah sagt im Koran, in Surah Al-Yasin, ja, فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. An jedem Tag wird keiner Seele Unrecht getan, außer das, was sie getan hat. Das heißt, an jedem Tag, der jüngste Tag, nicht jetzt. Und Allah sagt schon, dass er diese Welt als Probe gemacht hat. Er hat sie zur Probe gemacht. الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Der Leben und Tod erschaffen hat, um euch auf die Probe zu stellen, wer die besten Taten verbringt. Leben und Tod. Leben ist etwas, was wir als gut empfinden, Tod ist etwas, was wir als schlecht empfinden. Das heißt, hier besteht die Probe. Was will er jetzt sagen? Ja, finde ich aber nicht gut. Ja, warum gibt es Krankheiten? Wir sagen, hättest du die Krankheit erkannt, hättest du die Gesundheit erkannt, wenn die Krankheit nicht wäre. Alles Schlechte, was Allah erschaffen hat, hat Allah nicht für das Schlechte erschaffen, sondern alles Schlechte, was Gutes mitbringt. Wenn es eine Krankheit gibt, wird es Leute geben, die gegen die Krankheit versuchen zu kämpfen. Wenn es den Satan gibt, wird es Leute geben, die gegen den Satan kämpfen. Das heißt, alles Schlechte hat etwas Gutes. Wie beispielsweise ein Schnitt. Jemand schneidet einem Mädchen den Brustkorb auf. Das ist schlecht, der Schnitt, oder? Aber warum? Der Schnitt an sich ist was Schlechtes, aber es ist dazu da, um das Herz zu operieren. Und alles Schlechte, was Allah erschaffen hat, ist nicht schlecht. Der Zweck dahinter ist nicht schlecht. Min sharri ma khalaq. Allah hat das Schlechte erschaffen. Von dem Übel, das er erschaffen hat. Aber er hat das Übel erschaffen für eine Weisheit. Weil er das Leben als Probe bestimmt hat. Jetzt wird der eine sagen, das gefällt mir aber nicht. Das ist dein Problem. Denn manche, die haben die Rolle verwechselt. Die denken, sie sind Gott und Gott ist ihr Diener. Das denken die. Aber bei uns ist die Sache ganz klar. Allah sagt im Koran, Surah 21, Vers 23 oder so 23, Vers 21, dort sagt er, لَا يُسْأَلُ أَمَّا يَفْعَلُ وَهُمْ يُسْأَلُونَ. Er wird nicht gefragt nach dem, was er getan hat, aber sie werden gefragt. Ganz einfach. Guck mal, Brüder, das ist gerade eine ganz einfache Sache, wie man innerhalb von 5 Minuten die Existenz Gottes erklärt. Und das könnt ihr lernen. Guck mal, was meint ihr, wenn ihr, guck mal, wie alt ihr jetzt seid. Was meint ihr, wenn ihr hier jetzt schon anfangt? Ihr könnt euer Leben verändern. Ihr könnt Leute zum Islam rufen. Nächstes Beispiel. Jeder kriegt eine Aufgabe hier. Ich bin nicht hingekommen, einfach nur zu erzählen. Ich bin hingekommen, eine Wirkung zu hinterlassen. Ich bin hingekommen, eine Lawine auszulösen. Jeder hier ist ein Schnee. Jeder hier ist ein Stück, ein Schneeball, ein kleiner Schneeball. Und der soll zu einem großen werden. Jeder soll nach Hause gehen, zu seiner Familie. Und soll gucken, wo ist das Problem. Wer betet in der Familie?
Und dann lade ihn ein, zur Moschee. Wenn er nicht kommt, versuch ihn mal auf die Internetseite aufzubauen. einundzumparadis.de beispielsweise. Wenn er nicht kommt, am 12., 19. Dezember machen wir schon eine große Aktion hier. Wir wollen, dass es keinen türkischen Jugendlichen und keinen arabischen Jugendlichen oder muslimischen Jugendlichen gibt, hier in Hackelbruch, der nicht 5-mal am Tag betet. Wir wollen, dass es kein Mädchen gibt, hier in Hackelbruch, die kein Kopftuch trägt. Wir wollen diesen Menschen diese Barmherzigkeit des Islam rüberbringen. Und ihr gehört mit dazu, ihr gehört zum Team. Das heißt, ihr müsst rausgehen, ihr müsst die Flyer verteilen, ihr müsst den Leuten Bescheid sagen, ihr müsst in die Moschee bringen und sagen ihm einfach nur eine Sache, mit dem Gebet. Fang an mit denen, die nicht beten, mit denen, die beten, und sag ihnen, dass das Gebet eine der größten Sünden überhaupt ist, eine Sünde, die in die Hölle führt. Dann sagst du zu ihm, dass das eine Sünde ist, die in die Hölle führen kann. Sagst du ihm, dass die erste Antwort derjenigen in der Hölle ist, dass sie nicht zu den Beten gehört. Was hat dich in die Hölle gebracht? Wir gehören nicht zu den Beten.